Lübbe Audio. Sounds of Silence von Maren Vivien Hase. Es lesen Emily Kaplan und Julian Tenstedt. Liebe HörerInnen, dieses Hörbuch enthält potenziell triggernde Inhalte. Falls ihr denkt, ihr könntet betroffen sein, findet ihr auf der Buchdetailseite zu Sounds of Silence auf bastei-lübbe.de eine Triggerwarnung. Achtung! Diese enthält Spoiler für das gesamte Hörbuch. Wir wünschen uns für euch alle das bestmögliche Hörerlebnis. Eure Maren und das Lübbe Audio-Team. Für alle, die Angst haben und trotzdem über sich hinauswachsen. Kapitel 1 Tatum. Stille. Klick. Ausatmen. Einatmen. Luft anhalten. Vollkommener Stillstand. Nichts als knackende Zweige unter meinen Füßen und raschelnde Laubbäume, die der Wind mit seinem nächsten Atemzug zum Tanzen brachte. Plätscherndes Wasser, das einen steinigen Abhang herunterfloss und sich zu einem Fluss verband, der links an mir vorbeirauschte. Klick. Ich senkte meine Kamera und schaute auf das kleine, rechteckige Display, öffnete mit einem Knopfdruck die Bildergalerie und blätterte dann durch die Fotos, die ich soeben geschossen hatte. Das warme Farbenspiel zauberte mir ein Lächeln aufs Gesicht. Dann huschte mein Blick wieder zu den Bäumen, deren Kronen in den verschiedensten Farben leuchteten. Das Grün der Blätter strahlte mir geradezu entgegen und wurde von Knallrot, Orange und Gelb durchbrochen. Es roch nach Holz, Moos und Erde. Eine frische Brise wehte. Ein perfekter Ort, um sich für eine Weile von der Natur ablenken zu lassen und alles um sich herum zu vergessen. Okay, murmelte ich vor mich hin, während ich die Fotos durchsah. Es gab schon ein paar, die gut aussahen, doch das eine Bild war noch nicht dabei gewesen. Ich hob mir die Kamera wieder vors Gesicht und blickte durch den Sucher. Auf dem Foto würde der lange, gerade Pfad zu sehen sein und zu seinen Seiten, fingers crossed, dass ich es symmetrisch hinbekam, die bunten Bäume. Und dann kam mein Lieblingsmoment. Der Augenblick, bevor ich abdrückte. Ein paar Herzschläge der absoluten Ruhe. Des Stillstands. Sample complete. Ready to continue?